Achtung, Achtung. Das ist ein Probealarm. Du bist jetzt alt und hast nichts mehr zu sagen. Vor deiner Tür steht ein alter Wagen. Die Tagesschau gibt's bei dir nicht mehr. Dann wird es laut, es heult von irgendwoher. Ist das noch Probealarm? Du blickst zum Fenster raus und sagst ganz leise etwas. Das ist kein Probealarm. Du machst ne Flasche auf und sagst ganz laut Prost. Was du da siehst, raubt dir fast den Atem. Familie Schulz brennt im Nachbars Garten. Du bleibst im Haus, du hast nichts zu verlieren. Stehst nur am Fenster und siehst, wie sie marschieren. Ist das noch Probealarm? Du blickst zum Fenster raus und sagst ganz leise etwas. Das ist kein Probealarm. Du machst ne Flasche auf und sagst ganz laut Prost. Ist das noch Probealarm? Du blickst zum Fenster raus und sagst ganz leise etwas. Das ist kein Probealarm. Du machst ne Flasche auf und sagst ganz laut Prost. Denn auch bei Sirenenalarm bleibst du völlig ruhig und denkst dabei, schieß los.